Mesdames et messieurs, bonjour, bienvenue à cette conférence de presse sur l'initiative populaire sur les accords internationaux. La conseillère fédérale Simonetta Sommaruga, chef du département fédéral de justice et police, et le conseiller fédéral Johann Schneiderman, chef du département fédéral de l'économie publique, vont présenter les arguments qui incitent le Conseil fédéral à recommander le rejet de cette initiative. Je vous signale que vous trouverez des informations en allemand, en français et en italien sur le site internet du département fédéral de justice et police dès cet après-midi. Madame Sommaruga. Besten Dank, sehr geehrter Herr Kollege, sehr geehrte Damen und Herren. Unsere direkte Demokratie stärken und mehr Mitsprache bei der Gestaltung der Außenpolitik. Mit diesen sehr sympathischen Argumenten werben die Initiantinnen und Initianten der Volksinitiative Staatsverträge vors Volk. Kann man gegen ein solches Anliegen sein? Ja, das kann man, finden Bundesrat und Parlament und empfehlen die Initiative zur Ablehnung. Weshalb das so ist, werden mein Bundesratskollege Herr Schneider-Ammann und ich Ihnen heute gerne erläutern. Staatsverträge, also Verträge mit anderen Staaten, gehören zum politischen Alltagsgeschäft der Schweiz. Pro Jahr werden rund 500 Staatsverträge abgeschlossen. Mit Staatsverträgen werden zwischen zwei oder mehreren Staaten verbindlich Verhältnisse geregelt. Jeder Partner weiß dann, was er vom anderen fordern, aber auch erwarten kann und was er selber zu leisten hat. Und wenn der Vertrag nicht mehr zu den tatsächlichen Lebensverhältnissen passt, dann kann er einvernehmlich geändert oder einseitig gekündigt werden. Und das ist eigentlich nicht wesentlich anders als in unserem privaten Alltag. Wir schließen Kauf- und Mietverträge ab, wir kündigen Versicherungsverträge oder wir ändern Hypothekarbedingungen. Bei den Staatsverträgen lautet die entscheidende Frage, wer darf solche Verträge für die Eidgenossenschaft abschließen? Wer soll entscheiden, wenn es darum geht, gegenüber dem Ausland rechtlich verbindliche Zusagen abzugeben? Die Bundesverfassung hält für diese Frage eine gute und erprobte Antwort bereit. Ausgehandelt werden die Verträge vom Bundesrat. Dieser hat in vielen Fällen auch die Kompetenz, Verträge selbstständig abzuschließen. Bei bedeutsamen Verträgen ist jedoch die Genehmigung durch das Parlament nötig. Ist das Parlament mit einem Staatsvertrag nicht einverstanden, dann kann es die Genehmigung verweigern, wie das etwa beim Vertrag mit Deutschland über den Flugverkehr geschehen ist. Aber auch das Parlament hat nicht immer das letzte Wort. Staatsverträge, die unkündbar und unbefristet sind, oder Staatsverträge, mit denen die Schweiz einer internationalen Organisation beitreten will, unterstehen dem fakultativen Referendum. Wenn das Referendum ergriffen wird, also wenn 50.000 Unterschriften zusammenkommen, dann findet eine Volksabstimmung statt. Im Jahr 2003 wurde dieses Recht noch erweitert. Seither fallen auch Staatsverträge in diese Kategorie, bei denen es für die Umsetzung noch eine Gesetzesänderung braucht. Dies war beispielsweise bei der Ausdehnung der Personenfreizügigkeit auf Bulgarien und Rumänien der Fall. Hier waren eben Gesetzesänderungen nötig und gegen diesen Vertrag ist ja dann bekanntlich auch das Referendum ergriffen worden und fast 60% der Stimmbürgerinnen und Stimmbürger haben ihm dann im Februar 2009 zugestimmt. Bei Verträgen, die für unser Land eine fundamentale Tragweite haben, kommt es sogar zu einem obligatorischen Referendum. Etwa wenn es um den Beitritt zu einer supranationalen Gemeinschaft geht oder zu einer Organisation für kollektive Sicherheit. Dann kommt es automatisch zur Abstimmung durch Volk und Stände, ohne dass jemand Unterschriften sammeln muss. 2 solche Fälle gab es bisher, den Beitritt zur UNO in den 80er Jahren und den Beitritt zum EWR. Auch für einen allfälligen EU-Beitritt bräuchte es zwingend das doppelte Mehr von Volk und Ständen. Und damit wird deutlich, das Volk kann den außenpolitischen Kurs der Schweiz bereits heute entscheidend mitbestimmen. Verträge, die zentrale Weichenstellungen für die Schweiz enthalten, kommen bereits heute obligatorisch zur Abstimmung. Über andere Verträge, die über das außenpolitische Alltagsgeschäft hinausgehen, befinden die Stimmberechtigten
sofern ein Referendum zustande kommt. Die direktdemokratischen Mitsprachemöglichkeiten der Schweizer Stimmbürgerinnen und Stimmbürger sind weltweit einzigartig. In kaum einem anderen Land der Welt kann die Bevölkerung über so viele Sachgeschäfte mitbestimmen und nirgendwo können so viele zentrale Weichenstellungen direkt vom Volk vorgenommen werden wie bei uns in der Schweiz. Und dass diese Rechte auch bei Staatsverträgen gelten, ist eine zusätzliche Besonderheit, für die es weltweit kaum etwas Vergleichbares gibt. Und darauf sind wir auch zu Recht stolz. Doch für die Aktion für eine unabhängige und neutrale Schweiz, AUNS, ist das nicht genug. Die AUNS wirft Bundesrat und Parlament vor, sie würden mit dem heutigen System Staatsverträge am Volk vorbeischmuggeln und so den schleichenden Beitritt zur EU vorbereiten. Die Initiative der AUNS will deshalb das heutige direktdemokratische System grundlegend ändern, doch ihre Initiative geht viel zu weit, sie verursacht unnötige Kosten und sie ist zudem ungenau und unklar formuliert. Die Volksinitiative bewirkt, dass auch dann zwingend über Staatsverträge abgestimmt werden müsste, wenn diese politisch völlig unbestritten sind. In der letzten Session ist zum Beispiel ein Abkommen über das Verbot von Streumunition im Nationalrat mit deutlicher Mehrheit angenommen worden. Es gibt keinen nennenswerten politischen Widerstand gegen dieses Abkommen und dennoch müsste nun zwingend eine Abstimmung durchgeführt werden, wenn es nach der Volksinitiative der AUNS ginge. Diese Logik ist uns völlig fremd, weil schließlich stimmen wir ja auch nicht einfach über jedes Bundesgesetz ab, sondern immer nur dann, wenn ein Teil des Volkes das Referendum ergreift. Mit dem Referendum machen die Stimmberechtigten deutlich, dass eine Vorlage für sie eine große Bedeutung hat und sie daher auch mitentscheiden wollen. Und das Gleiche gilt und das Gleiche genügt für Staatsverträge. Mehr zu verlangen ist schlicht unnötig. Referendumskomitee hätten zwar weniger Aufwand, weil sie keine Unterschriften sammeln müssten, aber dem Staat würden unnötige Ausgaben erwachsen, weil unnötige Abstimmungen durchgeführt werden müssten. Das Initiativkomitee behauptet, in der Vergangenheit seien zahlreiche Staatsverträge am Volk vorbeigeschmuggelt worden, etwa bei den Kohäsionszahlungen der Schweiz an die neuen EU-Mitgliedstaaten. Das Komitee nennt weitere Verträge, die man angeblich in Zukunft am Volk vorbeischmuggeln wolle, so das Abkommen über den Agrarfreihandel mit der EU oder das Dienstleistungsabkommen mit der EU. Und ferner müssten gemäß AUNS auch die Doppelbesteuerungsabkommen Volk und Ständen immer zwingend unterbreitet werden. Gerade diese Liste der angeblichen Sündenfälle macht deutlich, dass man den Stimmberechtigten ein X für ein U vormachen will. Viele Beispiele, die das Komitee nennt, würden gar nicht in den Anwendungsbereich der Initiative fallen, etwa bei der Kohäsionsmilliarde. Wie Sie wissen, hatte die Schweiz dafür gerade keinen Staatsvertrag abgeschlossen, sondern nur eine politische Erklärung abgegeben. Darüber hätte man also auch nach Annahme der Initiative nicht abgestimmt. Die Schweiz hat bis heute keinen einzigen Staatsvertrag abgeschlossen, in dem sie sich zu Geldzahlungen von mehr als jährlich 100 Millionen Franken oder mehr als einmalig 1 Milliarde Franken verpflichtet hätte. Die Initiative greift hier also völlig ins Leere. Und das Beispiel der Doppelbesteuerungsabkommen. In den letzten 2 Jahren hat das Parlament 23 DBA genehmigt. Und vor dem Parlament hängig sind derzeit 10 weitere Abkommen. Hätte man die Schweizerinnen und Schweizer in den letzten beiden Jahren über diese gut 30 zusätzlichen Abkommen abstimmen lassen sollen, das wäre ziemlich absurd. Die Initiative gibt dazu jedenfalls keine Antwort. Kurz, was das Initiativkomitee verspricht, kann es mit dem eigenen Text gar nicht einhalten. Die Initiative hat noch eine weitere gravierende Schwäche. Sie verlangt das obligatorische Referendum nur dann, wenn es um einen sogenannten wichtigen Bereich geht. Niemand konnte bis heute erklären, was ein wichtiger Bereich ist. Die Bundesverfassung unterscheidet nicht zwischen wichtigen und unwichtigen politischen Sachgebieten.
alles, was die Bundespolitik regelt, ist als Thema gleich wichtig. Was die Bundesverfassung hingegen kennt, ist die Unterscheidung zwischen wichtigen und nicht wichtigen Bestimmungen. Das ist aber eben gerade nicht das Gleiche wie wichtige Bereiche. Wichtige Bestimmungen sind Normen, für die eine gesetzliche Grundlage notwendig sind. Le Parlement recommande à une large majorité de rejeter cette initiative. L'acceptation de l'initiative entraînerait une multiplication disproportionnée des scrutins populaires. De plus, notre politique étrangère s'en trouverait singulièrement compliquée. La Suisse ne serait plus perçue comme un partenaire crédible, car contrairement à ce qui est le cas aujourd'hui, elle ne pourrait jamais dire avec certitude à nos partenaires si le traité négocié doit encore être soumis au vote du peuple et des cantons. Et comme l'organisation d'une votation peut par nature prendre un certain temps, cet aspect de la question ne doit pas être sous-estimé. Refuser l'initiative, prétendent les auteurs, c'est être contre le peuple. Le Conseil fédéral et le Parlement n'auraient aucune confiance dans le peuple, ajoute-t-il. Rien n'est plus faux. Celui qui ne mesure la qualité de la démocratie qu'au nombre de scrutins et au nombre d'objets soumis au vote des citoyens fait preuve de son manque de confiance dans les autres organes de l'État et remet en cause leur légitimité. Les droits et les devoirs, ceux du Parlement et du Conseil fédéral aussi, ont été adoptés démocratiquement. Serions-nous vraiment une démocratie plus exemplaire si le peuple devait se prononcer sur chacun des plus de 500 traités internationaux que la Suisse conclut chaque année? Il est permis d'en douter. S'agissant du droit interne, le peuple ne se prononce pas non plus sur toutes les lois. En cas d'acceptation de l'initiative, on introduirait cependant un système complètement différent pour les questions de politique étrangère, un système qui dépouillerait le Conseil fédéral et le Parlement de leurs prérogatives et qui ferait de la Suisse un partenaire peu fiable sur la scène internationale. Pour toutes les raisons que je viens d'évoquer, le Conseil fédéral et le Parlement recommandent le rejet de l'initiative. Je passe maintenant la parole à mon collègue, Monsieur le conseiller fédéral, Johann Schneider-Ammann, qui va vous expliquer les conséquences que pourrait avoir l'acceptation de l'initiative sur l'économie suisse. Merci beaucoup. Danke, Frau Kollegin, meine sehr verehrten Damen und Herren. Der Titel der Volksinitiative, über die wir am 11. Juni abstimmen, ist, wie Frau Kollegin Sommaruga dies eben dargestellt hat, attraktiv und verführerisch zugleich. Diese Initiative verspricht dem Volk etwas, was es schon lange hat, nämlich die Möglichkeit, über zentrale und grundlegende außenpolitische Weichenstellungen abstimmen zu können. Nehmen wir als aktuelles Beispiel das Freihandelsabkommen mit Hongkong. Dieses Freihandelsabkommen wurde jetzt am 16. März von den beiden Kammern verabschiedet und dem fakultativen Referendum unterstellt. Das Volk hat also die Möglichkeit, über diesen Vertrag abzustimmen, der den Handel mit Hongkong erleichtert. Wenn es von diesem Recht nicht Gebrauch macht, tritt das Abkommen am 1. Oktober in Kraft. Falls das Referendum ergriffen würde, müsste mit einer Verzögerung von bis zu 6 Monaten gerechnet werden. Etwa gleich lang dürfte es dauern, wenn das Abkommen zwingend der Volksabstimmung vorgelegt werden müsste. Ein halbes Jahr Verzögerung kann in der heutigen Zeit, weil es immer schneller gehen muss und auch die Geschäfte immer kurzfristiger abgeschlossen werden, den Unterschied ausmachen. Gerade bei unbestrittenen Verträgen macht es deshalb keinen Sinn, zusätzliche Wartefristen einzubauen. Vor allem heute, wo in einer zunehmend globalisierten Welt immer mehr zwischenstaatlich geregelt werden muss. Als EVD-Vorsteher habe ich dafür zu sorgen, dass die Rahmenbedingungen für unsere Unternehmungen optimal sind. Diese Rahmenbedingungen werden zu einem wesentlichen Teil von den Verträgen bestimmt, die man mit den Auslandspartnern abschließt. Lassen Sie mich kurz auf 3 Punkte eingehen, nämlich auf den Erfolg der Schweizer Wirtschaft, erstens, auf die Wettbewerbsfähigkeit der Schweiz, zweitens, und dann drittens auf die Schweiz als Verhandlungspartner.
Zum ersten Punkt, dem Erfolg der Schweizer Wirtschaft, will ich einmal mehr darauf hinweisen, dass die Schweizer Wirtschaft jeden zweiten Franken im Ausland verdient. Verträge, die zwischen Schweizer Unternehmen den Zugang zu fremden Märkten öffnen, beeinflussen sehr direkt unseren Wohlstand. Wir müssen die internationalen Märkte für unsere Unternehmungen öffnen und offen halten, wenn wir ihnen die Erfolgschancen garantieren wollen. Gerade im finanzpolitisch und wirtschaftlich schwierigen Umfeld stelle ich fest, dass unseren Unternehmen der Marktzutritt erschwert wird. Da werden einheimische Produkte subventioniert, Zölle erhöht oder Investitionen beschränkt. Dort, wo wir keine Staatsverträge abgeschlossen haben, sind die Schweizer Unternehmen die Leidtragenden. Dass es damit die Arbeitsplätze in der Schweiz trifft, brauche ich nicht speziell zu erwähnen. Zum zweiten Punkt der Wettbewerbsfähigkeit der Schweiz. Eine Untersuchung des SECO zeigt, dass die Exporte in die Länder fast doppelt so schnell wachsen, mit denen wir Freihandelsabkommen abgeschlossen haben. Damit werden Zolleinsparungen für Schweizer Unternehmen von mehreren 100 Millionen Franken ermöglicht. Es werden preiswerte Importe, die sowohl Konsumenten als auch Produzenten von Nutzen sind und eine bessere Absicherung der Warenbeschaffung bedeuten, sichergestellt. Es werden Direktinvestitionen im zweistelligen Prozentbereich in den Partnerländern ausgelöst, natürlich mit indirekter Konsequenz auch auf die hiesige Wertschöpfung und die hiesigen Arbeitsplätze. Auch Investitionsschutzabkommen oder Doppelbesteuerungsabkommen tragen wesentlich dazu bei, die Wettbewerbsfähigkeit von Schweizer Unternehmen im Ausland zu stärken. Der überwiegende Teil dieser Abkommen ist unbestritten. Da macht es wenig Sinn, wenn sie dem Volk zur Genehmigung vorgelegt werden müssten. Das Volk gewinnt nichts, es vergeht aber wertvolle Zeit. Profitieren würde in erster Linie die ausländische Konkurrenz. Und damit bin ich beim dritten und letzten Punkt, der Schweiz als verlässlicher Verhandlungspartner. Bei der Ausarbeitung von Verträgen wie Freihandelsabkommen, Investitionsschutzabkommen oder Doppelbesteuerungsabkommen legen die Behörden großen Wert darauf, dass die wichtigsten Akteure frühzeitig einbezogen werden. Zudem werden diese Abkommen dem Parlament vorgelegt, welches sie intensiv berät. Damit ist das Verhandlungsergebnis demokratisch legitimiert. Müsste aber zusätzlich eine Volksabstimmung organisiert werden mit dem Risiko, dass das Verhandlungsresultat hinfällig wird, könnte das den Ruf der Schweiz als verlässlichen Handelspartner negativ beeinflussen. Ich weiß, wie schwierig es heute ist, erfolgreiche zwischenstaatliche Verhandlungen zu führen. Vor allem dann, wenn man nicht allein verhandelt, sondern im Verbund mit den anderen Staaten der EFTA, also mit Norwegen, Liechtenstein und Island. Es wäre äußerst nachteilig, wenn wir bei diesen Verbündeten unseren Ruf als zuverlässigen Partner verlieren würden. 90 Jahre ist nun das Staatsvertragsreferendum in der Bundesverfassung verankert. In diesen 90 Jahren sind wir mit der bestehenden Praxis gut gefahren. Von den fast 300 Staatsverträgen, die in 90 Jahren dem fakultativen Referendum unterstellt wurden, wurde in lediglich 10 Fällen das Referendum ergriffen. Die beiden letzten Referenden stammen aus dem Jahr 2009 und betrafen die Ausdehnung der Personenfreizügigkeit auf Bulgarien und Rumänien und die Einführung der biometrischen Pässe. Beide wurden abgelehnt. Ein Referendum kam nicht zustande, nur zweimal wurde in dieser Zeit in einer Referendumsabstimmung ein Vertrag abgelehnt, nämlich 1921 und 1976. Für mich als Wirtschaftsminister ist die Initiative der AUNS kein zielführender Weg. Zentrale Verträge werden so oder so dem Volk zur Abstimmung vorgelegt. Auch unbestrittene Staatsverträge müssten neu dem Volk vorgelegt werden.
Die Wettbewerbsfähigkeit der Schweiz würde eingeschränkt. Die Schweiz liefe Gefahr, ihren Ruf als verlässlichen Handelspartner zu riskieren, wenn nach Abschluss der Verhandlungen noch eine Volksabstimmung abgewartet werden müsste. Und schließlich wären diese zusätzlichen Urnengänge auch nicht gratis, wobei ich sehr wohl weiß, dass unsere Demokratie auch etwas kosten darf. Vor allem aber, weil die Geschichte der Staatsverträge zeigt, dass sich das Volk bisher auf Bundesrat und Parlament verlassen konnte und weiterhin verlassen kann. Aus diesen Gründen, meine Damen und Herren, empfehlen Bundesrat und Parlament, die Initiative abzulehnen. Merci. Voilà, vous avez maintenant la possibilité de poser des questions. Si vous les adressez plus particulièrement à l'un ou l'autre des deux conseillers fédéraux, je vous demanderai de le préciser. Qui veut commencer? Monsieur? Si l'initiative était acceptée, vous évaluez à combien de votations supplémentaires qu'elle entraînerait? Merci de cette question. Ce n'est pas facile à dire parce que, comme je viens de dire, dans le texte de l'initiative, c'est les wichtige Bereiche, ça serait à définir. Ça serait d'ailleurs au Parlement chaque fois de définir qu'est-ce qu'il entend de ça. C'est pourquoi c'est un peu difficile à dire. Mais on a regardé un peu les accords qu'on a eus ces dernières années et on est de l'avis qu'au moins 30% de plus de votations seraient nécessaires. Ce serait la conséquence, alors environ 30% par année. Une autre question? Madame? Nun wollte der Bundesrat ja ursprünglich ebenfalls einen direkten Gegenentwurf vorlegen und Verträge mit Verfassungsrang ebenfalls dem obligatorischen Referendum unterstellen. Haben Sie das Gefühl, dass jetzt hier kein Handlungsbedarf mehr besteht? Und eine Zusatzfrage, ein Rahmenabkommen mit der EU, wie würde das behandelt? Es ist in der Tat so, dass der Bundesrat ursprünglich einen direkten Gegenvorschlag vorgeschlagen hatte. Es hat sich allerdings dann im Verlauf der Beratung im Parlament gezeigt, dass die Initiative so viele Schwächen hat, dass ein direkter Gegenvorschlag auf der einen Seite nicht notwendig ist. Gleichzeitig haben das Parlament wichtige Verträge, die eben zentrale Fragestellungen enthalten, bereits auch früher dem obligatorischen Referendum unterstellt. Diese Möglichkeit besteht heute und das Parlament war schließlich der Meinung, dass diese zusätzliche ungeschriebene Regel, die bereits heute gibt, nicht zwingend jetzt auch in der Verfassung noch verankert werden muss. Wir haben uns dann darauf geeinigt, dass diese Abstimmung jetzt gegen die Initiative ohne Gegenvorschlag gemacht werden soll. Rahmenvertrag mit der EU? Was ich sagen kann, ist, dass ein EU-Beitritt zwingend Volk und Ständen vorgelegt werden müsste. Das ist eine supranationale Organisation. Von daher ist das heute bereits in der Bundesverfassung so vorgegeben. Ein EU-Rahmenabkommen, das würde davon abhängen, was in diesem Rahmenabkommen geregelt wird. Wie ich bereits gesagt habe, wenn das ein Beitritt auch das so gesehen wird, dass das ein Beitritt zu einer supranationalen Organisation ist, dann wäre auch hier das Referendum obligatorisch. Wenn es Gesetzesänderungen braucht, dann gäbe es auf jeden Fall ein fakultatives Referendum. Also das hängt davon ab, was in diesem Rahmenabkommen geregelt würde. Aber ich kann vielleicht noch anfügen, es würde sich auf jeden Fall um einen Staatsvertrag handeln und Staatsverträge werden ja dem fakultativen Referendum unterstellt. Une autre question? Si ce n'est pas le cas, on peut interrompre cette conférence de presse ici et les deux conseillers fédéraux sont à disposition pour de courtes interviews pour les médias audiovisuels.